Meine sehr geehrten Damen und Herren, die Ausstellung Du Felix Austria zeichne, 25 Jahre Österreich in der Europäischen Union, ist ein zusätzliches Sommerangebot für Kunst- und Politikinteressierte. Sie stand nicht auf dem ursprünglichen Ausstellungsplan des Südtiroler Kulturinstituts für das Jahr 2020, ist aber aus Aktualitätsgründen eingeschoben worden. Auch zu dieser Ausstellung begrüße ich Sie sehr, sehr herzlich. Es gibt keine traditionelle Ausstellungseröffnung, wie Sie es normal gewohnt sind, dafür eine virtuelle. Ich hier in der Ausstellung und Sie daheim vor Ihren Computern. Karikaturen, meine Damen und Herren, sind ein wesentlicher Bestandteil einer demokratischen Gesellschaft. In der westlichen Medienlandschaft üben sie eine wichtige Reflexions- und Kontrollfunktion aus. Karikaturen, also Überzeichnungen vom Wort caricare, überladen, regen zum Denken an und beeinflussen politische Ansichten. Du Felix Austria ist Politik im Zeichen der Satire. Heuer jährt sich zum 25. Mal der EU-Beitritt Österreichs. Seit 1995 ist Österreich Mitglied der Europäischen Union. Eine Vielfalt an Karikaturen wurde seit der Entstehung der Europäischen Gemeinschaft und dem Beitritt Österreichs zur EU in den verschiedensten Zeitungen, Zeitschriften und Magazinen veröffentlicht. Die Ausstellung Du Felix Austria zeichne, 25 Jahre Österreich in der Europäischen Union, präsentiert eine repräsentative Auswahl der bekanntesten österreichischen Karikaturistinnen. 38 Zeichnungen von Manfred Deix über Erich Sokol bis Gerhard Haberer und Bruno Haberzettel sind in der Schau zu sehen. Das Südtiroler Kulturinstitut nimmt mit dieser Ausstellung wieder die Zusammenarbeit mit dem Karikaturmuseum Krems auf, nachdem bereits 2007 eine Ausstellung über Erich Sokol in Bozen zu sehen war. Gleich in der Folge wird der künstlerische Leiter des Karikaturmuseums Krems, Gottfried Gusenbauer, zu Ihnen über die Ausstellung sprechen. Gottfried Gusenbauer hat die Ausstellung konzipiert und mit allen erklärenden Texten versehen. Ja, sehr geehrte Damen und Herren, ich darf Sie recht herzlich begrüßen bei der Wanderausstellung zu Du Felix Austria, Österreich 25 Jahre in der EU. Das ist ein wichtiges Thema und wie wir sehen, können wir das sehr gut mit Karikaturen, mit historischen Karikaturen bearbeiten. Seit 1995 ist Österreich bei der EU und natürlich waren diese Verhandlungen oder diese Idee, dass sie zu einer europäischen Gemeinschaft dazugehören, schon viel länger. Und da gibt es eben Karikaturen aus der Zeit, die wiederum die Stimmung zeigen von der Bevölkerung, von den Politikern. Und dann sieht man auch diesen Weg dazu, welche Hürden geschaffen worden sind und welche Hürden zu bewältigen waren, dass Österreich zur EU beigetreten ist. Vor allem sind es die Erwartungen und auch die Ängste, die man vor diesem Beitritt gehabt hat. Karikaturen merkt man sich oft 30, 40 Jahre, sie verlieren nicht an Aktualität und da ist man sofort in diesem zeitlichen Geschehen drinnen und sieht, welche Punkte vor allem die Leute befürchtet haben oder welche Hoffnungen sie hatten, um bei der EU mit dabei zu sein. Wir sind EU. Und die Kunst der Karikaturen oder des Comics besteht darin, dass man eben wichtige Themen oder komplizierte Vorgänge auf den Punkt bringt. Ja? Und da haben wir ein sehr schönes Beispiel von Thomas Griebaum, 1995, die ersten Ängste, was werden wir verlieren, was erwartet uns da? Und dann gibt es die verschiedenen Skandale, das ist natürlich ein ganz großes Thema, diese Läuse in Schokolade, Blut in Schokolade, Joghurt, was chemisch behandelt wird, so viele verschiedene Dinge, die uns da erwarten. Und dann haben wir auch gesehen, natürlich ein ganz wichtiger Punkt, der öfters bearbeitet wird, die Gurkenverkrümmungsverordnung. Das ist sozusagen ein sehr wichtiges Beispiel dazu, dass die EU viel überreguliert. Dann haben wir noch gesehen die Öffnung der Grenzen, die Einführung der gemeinsamen Währung. Es ist wirklich an der Zeit, 25 Jahre danach wirklich einmal nachzudenken, wie waren die letzten 25 Jahre in der EU, wie hat Österreich seine Stellung behaupten können und man muss auch dazu sagen, was haben die Österreicher von dieser EU und wir werden sehen, sehr, sehr viel.
Wir sind EU. Seit 25 Jahren ist Österreich bei der EU. Höchste Zeit, dass man diese Geschichte auch in Karikaturen, in Comics, in Cartoon weitererzählt. Und wir haben diese Ausstellung von Anfang an mit dem Außenministerium so geplant, dass es auch eine digitale Version gibt. Das heißt, wir haben uns gedacht, wir zeigen die Originale im Karikaturmuseum Krems und eine digitale Version geht sozusagen rund um die Welt. Dann kam Corona und dann haben wir gesehen, das war genau die richtige Taktik, die wir hatten, nämlich etwas Digitales parallel zur Ausstellung zu produzieren. Und jetzt bin ich sehr, sehr froh, dass diese Ausstellung auch nach Südtirol geht. Ja, es gibt verschiedene Themen, wie wir diese Ausstellung konzipiert haben. Skandale, Erwartungen, die Mythen rund um Europa, auch ein ganz wichtiges Thema und eben auch für die Zukunft. Welche Herausforderungen bewegen uns, welche Herausforderungen stehen in Europa an? Und da ist natürlich der Brexit zu nennen, ganz klar, das erste Mal, dass Europa sich nicht erweitert, sondern wieder kleiner wird. Und darum ist es jetzt ein sehr guter Punkt, Zäsur zu machen und zu überlegen und auch wie die Geschichte von Europa entstanden ist und zu überlegen, wie es in der Zukunft weitergehen kann. In diesem Zusammenhang, meine Damen und Herren, möchte ich mich besonders beim Karikaturmuseum Krems bedanken, welches in Zusammenarbeit mit dem österreichischen Bundesministerium für europäische und internationale Angelegenheiten die Ausstellung zusammengestellt hat. An das österreichische Kulturforum in Mailand für die Vermittlung dieser Ausstellung. Und ein besonderer Dank geht natürlich auch an das Land Südtirol für die großzügige Förderung, mit der wir diese Ausstellung überhaupt austragen konnten. Ihnen allen sei herzlichst gedankt. Meine Damen und Herren, versäumen Sie dieses Sommerprogramm auf keinen Fall. Lassen Sie sich diese Ausstellung bitte nicht entgehen. Sie zeigt Ihnen einen Parcours durch 25 Jahre österreichische Geschichte innerhalb der Europäischen Union und Sie werden die Ausstellung sicherlich mit einem Schmunzeln und mit vielen neuen Gedanken verlassen. Herzlichen Dank.